Willkommen im Bellersheim in Gladenbach. Wir sind keine Online-Händler und wollen auch gar keine sein. In meinem letzten Video konnte ich vielleicht mit einem Augenzwinkern vermitteln, dass wir im Bellersheim und die Kollegen in den anderen Geschäften am Ort viel mehr sind. Bei uns trifft man sich, man kann miteinander reden und bekommt eine persönliche Beratung. Dazu den Service, den man woanders schon lange nicht mehr kennt. Und wir denken immer an unsere Kunden und besorgen, was für sie vielleicht gerade am wichtigsten ist. In den letzten Wochen haben wir rund 4000 Klopapierrollen an unsere Kunden kostenlos verteilt. Dreilagig. Das Jahr neigt sich dem Ende. Weihnachten steht vor der Tür. Jetzt ist die Zeit für Brettspiele und Puzzle. Und es ist die Zeit, die wir mit unseren Lieben verbringen möchten. Wir brauchen die Nähe zu anderen Menschen, ob im Privaten oder auch beim Einkaufen. Online kann einen persönlichen Kontakt niemals ersetzen. Im Moment müssen wir vernünftig sein und auf Nähe und Umarmungen weitgehend verzichten. Auch wenn wir uns alle diese persönliche Nähe wünschen, gemeinsam mit der Familie oder Freunden sein wollen. Es wird wieder eine Zeit kommen, in der wir uns treffen. Gemeinsam essen und trinken, vielleicht die Wärme eines Lagerfeuers und seine besondere Stimmung erleben. Daniel Rogers hat diese besondere Stimmung in seinem Bild Bonfire Night sehr gut eingefangen und zeigt, was wir alle im Moment am nötigsten brauchen. Wir können Ihnen im Moment keinen Glühwein ausschenken oder Sie an einem unserer Webergrills mit Flammkuchen verwöhnen. Aber wir können Ihnen vielleicht die Erinnerung und die Hoffnung auf solche Lagerfeuerabende mit Freunden und der Familie geben. Deshalb schenken wir unseren Kunden jetzt ab einem Spielzeugeinkauf von 50 € dieses 500-Teile-Puzzle dazu. Wir wünschen Ihnen und Ihren Familien eine schöne und besinnliche Vorweihnachtszeit und vor allem bleiben Sie gesund.